Der Gola, was geht ab, meine Besten? Alles selber von der. Was haben wir für Post bekommen? Yoga-Artikel. Ach Hola. so, ja, stimmt. Hallo? Hallo. Warte, ich mach bereit, ich bin gerade wieder da. Easy, easy, ich bin so bereit. Oder soll ich noch nicht breit drücken? Nein, warte noch mit breit drücken. Weil er ist noch nicht bereit, weißt du. Ja, da fehlen etwa 6 zum breit werden. Ja, ich bin dran. So, ah ja, voll, ich habe ja den Stream neu gestartet, stimmt. Herzlich willkommen da bei einem weiteren Versuch, so beim Streamen und so. Und ja, ihr seht, heute sind wir mal ein bisschen mehr, ihr seht ja da, wer alles in der Lobby ist. So, und ja, gut, top Intro. Oh, Daddy ist is der home. Lockerboy wieder da? Was Daddy geht? is home. Daddy, seid der Jüngste. Ich habe auch in einem anderen Leben geboren. Ah. Einfach mal muss es anstellen. So. Nicht kotzen, wir sind bereit. Erika. Dann Erika. Ah. Ach, So. Nehmen wir da den Stream. Ah nein, warte, das ist der alte. Moment, Mahmoud. So, das ist der neue, gut. Dann kann ich da gleich mal diesen bringen, so WhatsApp und da der Kollegin zeigen, was ich da gerade am Machen bin. Gut. So. Oho, und wir sind schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. So, los geht's, Takeshis Castle. Der Zuschauer ist Ringen! sind meine Fans. Ja, nö. Ich rutsche auf dem Gelb immer ab. Kann man das überhaupt drüber? Ja, da kann man schon drüber. Das ist noch das Problem. Wir sind nur alle ein bisschen scheiße. Hatte ich nur wollen testen, ob du weißt, ob man drüber kann oder nicht. Ach so, ja, eh, voll, das verstehe ich natürlich. Hey! Hey! Affikerei! Affikerei! Die haben mich einfach eingefangen. Hey, lass mich durch! Ja, kein Problem. First try da durch, ohne Au! irgendeine klitzekleine Störung. Ich komm, ich will als Erste. Ah, Lollipop des Todes! Nein, Zweite. Verdammt! Nein, ich bin wieder in so ein Ding hineingerannt, ich schaff's nicht. Oh, zweite. Oh, Das ist doch unglaublich! Ja, das ist fies. Verdammt! Training, Training. Arschficker! Elende, verhurte Scheiße, Mann! Gottverdammt! Ich smoke meine Bong, fickt euch alle. Lach nicht, fick dich. So. Oh nö, wieder der Scheiß. Das ist cool. Ja. Aber ja. es fehlt irgendwie so niemand. Immer der Mehrheit vertrauen. Siehst du, niemand gefehlt. Oh, was? Ja, voll. Was? Ja, wow. Erste Round? Alles Champions. Fick dich. Ah, nein, wegen dem blöden Boden meine ich jetzt nur wegen dem. Du willst mich nur mobben, weil ich schon ausgeschieden bin. Nein! Ja, und jetzt mobbt mich das Game. Ich hasse die Map. Genau da fail ich. Ständig im zweiten, dritten Stock. Oh. Da fail ich jedes Mal. Dann bin ich noch nie gekommen. Da das Gelbe und das Lila nachher bin ich. So. Ja, irgendwie, weil mich alle immer gerade wegschupfen und. Oh, komm, jetzt schaffst du den Donkey Kong Level. Ey, alle Schupfe! Mann! Alles so Nein, was machst du? Nein, ich bin das. Ey, what the fuck? Wieso? Aha, du bist gestorben, ach so. Hoppla. Das Teil, das so rausschiebt, hat mich im Ding hineingeschupft. Wo haben wir Ich bin das. Aha, du bist dus. Okay, dann Ja. können wir beenden. Zurück zum Hauptmenü. Ja, da mal da schauen, wie die da raufkommen, weil ich habe das noch nie gesehen. Mit Laufen. Ist nicht so schwer. Shibadebappiabadodabo. Shibappiabado. Di. Wir warten auf den Smoker, aber er kommt nicht, kommt nicht. Ah, ja. Ja, so, schnell. So, mach schneller, wieder Experience. So, ready. Yeah. Nicht bereit. Here we go! Ah, fuck. Statt so von schau zu, nicht bereit. Und dann fängt's an. Here we go! Ich will eh gewinnen, wie immer. Ach, halt die Fresse, du Noob. Du stirbst schon mal beim ersten Hindernis. Das ist wahr. Aber das. Ja, nein, kann ich nicht sagen. Voll. Egal, weißt du was, Kleine? Fick dich. Fick dich und deine ganze Generation. Ich hoffe, du wirst Spaß haben mit all den jungen Mädchen. Hey, ey, das Ding macht mich. Yeah. Hey, Mobbing. Oh nö, bis die Tür wieder aufgeht. Ah, nein, Sandwich. Nein, verdammt. Oh, Quatsch. Hört schon los. Nein! Yippie! Yeah. Ich komm safe wieder nicht mehr durch. Nein, ich schaff's wieder nicht. Alter, ich könnte so kotzen, Mann! Ausgeschieden wie ein Stück Scheiße! Ja, ey, dir zu lieb komme ich jetzt auch einfach nicht raus. Ohne zu schauen. Das ist so zum Kotzen, Bro. So zum Kotzen. Ich versteh's echt nicht, Mann! Ja, das Beste. Ja, ich weiß! Und ich kann nicht mitmachen! Weil ich bin verflucht! Ein verfluchter Bastard! Mann! Oh Mann. Elend Ficke, Mann. Du beobachtest Reading FC 06. Warum? Warum beobachte ich den? Hä? Warum nicht jemand anderes? Was soll das? So, also bin ich eigentlich für nichts einfach raus. Aha, du bist ganz raus. Ja, im Menü. Okay, gut, gehen wir ja ganz raus. Ey! Ja, wenn du fertig gemacht, du kannst immer nur zuschauen, ist ja nicht lustig. Ja, eben darum kotzt mich Zu so Hause. an. Müssen wir schon alle irgendwie zweite bis dritte Runde kommen. Ja, schön. Alle für einen, keinen für niemanden. Ich bin scheiße. Jetzt. Ich spür's, Verstehe das nicht. wird es. Halt die Fresse. Es liegt nur daran, dass du keine Hoffnung an dich selber hast. Sonst hast du dreimal gewonnen. Mindestens. Komm, eins gegen eins, Axt und Schild. Ich bring dich um. Nein. Oh, cool, die einfachste Stadt. Sag das So. nicht. Oh shit, nein. Sag einfach gar nicht. Sind wir einfach ruhig. Ihr macht das gut. Gehen weg da. Ah. Scheiß Böller. Au. Hat der gerade eine andere Crew überrampelt. Ah, komm an. Nein. So. Nein, nein! Bin genau beim letzten Teil noch runtergefallen, verdammt. Ah, genau so. Aber was, da kann man einfach weiter. Ja, voll. Bin ja noch nicht runtergegangen. Lass mich doch aufstehen. Oh, der letzte hätte jetzt fast Alter vergessen. Mies! Come on, bitte! Ich will's schaffen! Go, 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 go. Ey, nein, ey, ich will nicht Ja! Come on, ich. Ja. Hat noch 4, 3, 1, Platz. So haben wir's alle geschafft. Ja. Yeah. Endlich! Scheiße. Ja. Hola, señor, ¿cómo está? ¿Está bien? Das funktioniert sehr gut. Okay, schauen wir, wie es läuft. Oh mein Gott, ich bin zum ersten Mal auf dem geilen Nein, ein Nuttenkind! Ah, es hat mir einer blockiert, darum habe ich es nicht übergeschafft, Mann. Ich bin Erste. Jetzt nicht mehr. Ey, Pop, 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 pop. Yay. Ey, inkompetente Nase, Poplo. Nein, come on. Ah! Ja! Kriegsschrein. Ah! Okay. Qualifiziert, Bitches! Der Fluch ist Ausgeschieden. Gelöst! Sind wir alle da? Ich nicht. Nein, der Kleine ist ausgeschissen worden. Ich schaue jetzt extra dir zu, ich mache das Auge. Machst du Auge? Ich habe jetzt die Hoffnung an dich verloren, dass nur wegen meiner Hoffnung geschafft. Das sage ich nicht ohne Grund. Du hast jetzt gesehen. Es wird Tja. Passieren. Oh Gott, Ah, nö, Eier. Nein, nicht die Runde. Nein, dann verliere ich mit ihm. Nein, das geht nicht. Ah, Ich schwöre. ich hab's nicht verdient. Nächste Runde, okay. Ja, du, macht nichts, dann verlieren wir zusammen, Brudi, alles gut. Oh, ich kann gerade zuerst. Nein, ja. Gib mir das, gib mir das, gib mir das. Da. Oh, So. der, mein Teamkamerad, Kamerad, alles klar. Jetzt gib mir ein Ei. Das war meins. Mann, wieso hebt er das Ei mir? Wey, Brudi! Er wird das Ei nicht abnehmen. Komm, ich hol mir das Ei. Verdammt! Ist mir jetzt egal. Ah, ich muss R2 draufbleiben. Yo, Bro, hast du auch Fall Guys? Ich muss gerade mal runterladen. Noch 20 Minuten. Ah, nice one. Hast du gemerkt, Mann? Ich wurde wieder Endband, Mann. Geil, geil. Ah, ich dachte, du wurdest nur bei Dings gebannt, bei der. Ans P4-Account. Oh, okay. Aber das Lustige ist, Hey, ich wir hab noch alles in verlieren, GTA. Cool. Ich habe einfach noch alles in GTA. Ah, geil. Ja, komisch. Ah, oh. Okay, dann gehen wir zur Rot über. Ja, die haben hure viel. Voll. Nur mal so, wir sind am Verlieren. Ah nein, Hast du wirklich? gesagt. Ja, aber Orange hat auch hure viel. Die klauen uns ständig alles mit Blau. Siehst du, ich traumatisiere auch jeden mit meiner Stimme. Alter, es kotzt mich an, Mann. Das Spiel ist scheiße. Aber ich hab gesagt, Jetzt hab ich da am Schlägeln da im Ecke. Scheiß auf dich. Ah, Mann. Ist doch scheiße, Alter. Ist doch scheiße, Mann. Wer erfindet so einen behinderten Modus, Alter? Ja, den Modus finde ich wirklich scheiße, dass man da per Crew muss gegeneinander. So, ich gebe euch jetzt wieder Hoffnung. Du bist keine Hoffnung. Ich bin die Hoffnung in Person. Oh shit, ich bin nicht raus. Moment. Hoffnungsloser Fall. Es ist keiner mehr von euch drin. Mhm. Nö, nö. Oh, die Map hätte ich auch noch nie gemacht. Okay, hart. So, warte, ich muss da wieder entbereiten. Kohle Krone. Yay, voll, ich auch. Geil. Kann ich die jetzt auch nicht tun? Die, mit der kannst du etwas kaufen. Aha, ja. Warte, ich muss jemandem anrufen, der hat gesagt, läutet nicht an. Okay. So. Da musst du Weiß anrufen, nicht, ich weiss. Er hat gesagt, läutet nicht an, also. Oh, eh. Ninja-Gesicht. Anruf abgelehnt. Aber ich muss dir etwas Wichtiges sagen. Dann lüt nochmal an. Lüt nochmal an. Es geht nicht, Bro. Ey, Lüt nochmal an. Es geht nicht. Aber ich weiß gar nicht, ob es wichtig ist. Vielleicht ist gerade seine Oma gestorben oder so. Voll. Er legt einfach auf. Ja, nein. Hallo? Er hat jetzt abgenommen. Aber der hat er wieder aufgelegt. Ja, nein. Ey, er legt die ganze Alter. Zeit ab. Hey, der soll das nicht machen. Der soll abnehmen. Und dran Jetzt hat er sein bleiben. Internet ausgestellt. Mamma mia. Entweder er hat mich blockiert So oder er hat das ein. Internet ausgestellt. So. Er hat mich blockiert. Okay. Warte, ich lüte nicht mehr über normal an. Okay. Das ist wichtig. Okay. Aber welche Nummer ist es? Ich habe zwei. Läutest beide gleichzeitig an. Ja. Machst Da, so, Telefonkonferenz. Hey! Das ist nicht mal arg, gewesen, weißt du das gesehen? Blümchen. Das tönt wie Benjamin Blümchen. Ich schwöre, das hat irgendwie. Es hat auf jeden Fall voll Das ist nicht schräg arg getönt, gewesen. Mann. Ist nicht arg gewesen. Keine Ahnung, an was mich das gerade erinnert hat. Irgendwie so. Weißt du, wie wenn man an einem Chihuahua auf die Klöte stampft? So. Was du schon alles in deinem Leben gemacht hast. Ja. Ist nur ein Chihuahua gsi. Alles okay. Nur eine. Oder doch zwei. Echte kleine Hotdogs. Boah, in Oerlikon hat's jetzt so einen Stand, der macht so amerikanische Hotdogs. Die sehen fett geil aus, die muss ich mal noch probieren. Ja, du kennst den alten Resti nicht, den es früher hatte, statt im Subway. Der hat fette Geile gemacht. Okay. Also, eben rechts vom Burger King, oder? Ja, voll. Nach dem Ach so. Eben der Subway, dort wo jetzt zwischen Burger King und Ja, ich weiß wo, voll. In der Laden dort, die Burger, wo, und die Hotdogs, die er gemacht hat, Hühner-Hotdog, egal was. Hey, ich weiß nicht, wie der hat können bankrott gehen und einfach zugemacht hat. Aber bitte mit Hühnchen. Und er damals auch eben das Hühnli-Curry-Hotdog-Sandwich so. Oh. Ey, wer packt mich da auf so eine Sache? Ey, nein! Ey, ich muss nochmal ganz rundum. Ich bin Letzte. Nein, nicht ganz. Lach mich nicht aus. Doch, aus Prinzip. Weil wegen verdient. Du bist nicht viel vor mir. Aber ein bisschen. Ja, aber nur. Ah, ich bin überrollt worden. Okay, jetzt bist du wieder ein bisschen mehr. Öh, Da vorne ist ein wildes Green Jay. Ah, Ey, wieso da nicht? hat man einfach abgestoßen, der Hund. Ja, das sind Idioten, die mir amigs hechten, statt einfach nur springen. Ist dort runtergefallen. Geht mir automatisch um. Weißt du, runtergefallen? Ich. Da ist noch jemand. Ah, Ja, Mann. der andere hat den ganze Dino. So geil. Ah nein, jetzt bin ich der Sprung. Super. Yes! Qualifiziert, Bitches! Oh, das sind Ey, nicht komm schon. unbedingt Ich muss es auch schaffen. Das sind vielleicht schon unbedingt 20. Komm da hinein. Ja, der Böller Ja, hat ohne Problem. Ja, zweitletzte. Ohne Problem. Das war knapp. Ich find's geil, wie die meisten so runterschauen, so hin und her, und dann machen's Bye bye, winke, winke. So. Weil ich gerade wenn's runtergeht, ja. So. Was ist das da? Aha, Kann ich nicht. Ah, das ist blöd, das ist langweilig. Man muss alle gegnerischen Spieler verhexen, damit man gewinnt. Voll. Voll, aber wie geht das? Du Ja, musst du sie musst einfach an die packen, wenn anderen du. Aber nur wenn du verhext bist. Okay. Also wegrennen im Moment. Genau. Oh nö, oh cool, der eine verhext ist aus dem Spiel, geil. Chillig. Ui, hat's ihn wohl angehabt, dass er verhext ist schon von Anfang an. Ui. Hola, Niño. Ich verstecke Ich mich wieder da. drauf. Ah, endlich. Oh mein Gott, schon schnell. Ui. Wow. Ich sehe da oben nichts, wenn dann keiner würde kommen und gehen angreifen. Oh. Oh. Wow. Ah. Nein. Oh mein Gott, das ist knapp gewesen. Komm, Bus mich rüber. Hängt nicht ganz so funktioniert, wie ich mir das vorgestellt habe. Achtung, da kommt ein Verhexter, hauen ab. I see, I see, I see. Nein, ich bin verhext. Egal, der da. Bam. Da, kann's ihm. Wie kann ich's ihm nicht gerne geben? Du musst ihn nur packen. Voll, aber ich bin immer noch verhext. Ja, du bist Ja, immer du verhext. bleibst verhext. Aber er hat es dann auch. Ja, cool. Dann habe ich schon drei verhext. Yeah. Oh, da. Oh mein Gott. Nein! Wow. Wow. Ja. Ah. Ja, nein, ich bin auch verhext. Scheiße, er hat mich gesehen, dass ich Komm, auf ihn Leute. warte, bin ich trotzdem die Leute. ganze Runde am Rennen. Wo ist er? Da auf dem Drehding oben. Es ist er runtergejumpt. Nein. Ausgeschieden, Ein was? Wichser. Es hat nur einen. Was? Oh, Verdammt. Trophäe bekommst, Triple Jumps. Oh, das war sauknapp, oder? Jetzt hat nur einer gefallen, irgendwie zum es Unentschieden. Ja, voll. Here we go again. Aha, ja, voll, stimmt. Ich hätte ja müssen raus, ich möchte. Ah, ja, genau so. Egal, ich wollte nur schnell sehen, was das für eine Map wäre, weil ich habe noch lange noch nicht alles gezockt. Ja, ich auch nicht. Und damals kurz jemandem zuschauen. Ist Ah, auch das ist das. Ah, das ist böse. Oh, die habe ich schon mal wollen machen, die ist hart. So etwas ist doch früher im Fernsehen gelaufen, Mann. Ja, gibt's immer noch manche, die so Was will der? Zu geil. Ich will auch schauen. Schon. Auf einer Plattform und dann kommen von unten so Blöcke rauf, wo links, rechts, in der Mitte sind. Irgendwann kommen sie von beidseitig. Oh was, jetzt so, startet sogar schon beidseitig, okay. Und es kommen dann immer mehr Blöcke und Ich es muss wird schnell in den Stream. Tja, das ist vorbei. Dort siehst du nichts. Ich bin rausgegangen, bevor es angefangen hat. Mann. Das hast du sicher extra gemacht. Ja, ich hab gewusst, du willst schauen. Fies. Ja, so bin ich. Hä? Jetzt sehe ich wieder da das Hauptmenü. Da fuck. Dabei hat's bei mir schon angefangen. So, warte, ich habe abgebrochen gemacht. Ah, gell, es hat angefangen, das habe ich nicht nur gemeint. Ich bin nicht einfach völlig stoned. Vielleicht schon, aber nicht so stoned. Also sind die noch im Hauptmenü jetzt? Ja, voll. Sind irgendwie wieder rausgerührt worden. Hä, jetzt hat's. Wieder rein. Okay. Sind ihr drin oder nicht? Ja, jetzt geht's Jetzt rein. fliege ich gerade. Jetzt wieder Verbindungsfehler. Hey, nein, Mann. Okay, jetzt hat's mir auch im Hauptmenü gekickt. Und ganz allein. Okay, ja, same. Brauche Einladung. Schicken Über die alte reingehen. Bitte, schicken. Wieder da. Schicken. Hier kommt. Amix nicht über die Alt, das macht's vielleicht auch buggy. Mach alles kaputt. Alles macht's kaputt, alles kaputt. Ja, egal gewesen. So. Ring, ding, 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 ding. Nachher okay. Oh, ring, ding, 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 ihr wartet auf mich. Yep. Nein, yay. Oh, Kreisel. Yay. Kreisel, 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 die finde ich so gut. Kreisel, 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 die machen mir wenigstens Mut. Ui. Lenin! Auf die Menschenmenge. Oha. Oh nö, Oh. ich bin zu früh gesprungen. Wow. So, zack. Oh, Alles damn. plant. Damn, falsche Seite, nein! Ja, Mann. Oh, Yeah, ich damn. bin hier. Schön. Ha. Oh, Vierte bin ich, Vierte. Aufgezogen. Ah. Nein, nicht Ja, schon wieder. endlich durchgekommen. Hä? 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 Nein. Ich hab die ganze Zeit weggeschleudert, ich kann nicht aufstehen. Schon wieder. Schon wieder. Wahahaha. Schon wieder. Nein. Ah, jetzt bin ich über den Haken geflogen, danke. Ich bin einfach zu schnell da. Nein. Nein, und nicht so. Nein, jetzt kickt's mir runter. Oh, bin durch. Sabotage. Egal, durch die Mitte kommt man fast nicht durch. Das ist so, das stimme ich dir zu, verdammt. Achso, ich bin es, ich komme immer durch. Ich sehe keine Sau, die da durchkommt. Ja, ich bin da auch schon durchgekommen, Bro. Es geht schon, aber es ist was schwierig, wirklich. Mann. Okay, ich komme nicht durch. Ich komme wahrscheinlich auch nicht mehr ins Ziel, weil ich gerade wieder weggekickt worden bin. Aber das ist halb so schlimm. Ich schaue euch dann zu und lache euch aus. Ich bin die Letzte. Juhu, juhu. Kaku. Nein! Oh, da kommt die ganze Horde. Oh, ja. Oh, ja. Ja! Come on, ich schaff das noch. Geil, Alter, Ja, voll, ich geil. stress da ein paar, dass nicht unbedingt könnt gradieren. Ich bin Ah, das drinnen. bist du. Ja, das bin ich gsi. Oh, wegen dir, der hat's mir auch noch ins Ziel gejagt, weil ich dich gerade gekillt habe. Kommst du mit? Ja, aber zum Glück hey, es sind hier nur noch zwei Plätze. Oh. So. Ding, dang, diggi, diggi, dong, sind wir alle weiter, wenn ich tanze, tanze. Adios, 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 adios. Alles Noobs, können gar nichts. Sind nicht so pro wie ich. So, was kommt jetzt? Wir warten den ganzen Tag. Ah, okay. Nein. Da verliere ich immer. So, ich werde als Erster durchkommen. Mit Ansage. Gönn dir als Erster durch. Und wehe, wenn nicht. Dann wirst du für immer die gleiche Stimme behalten, die du jetzt hast. Hey, ich bin zuvorderst, cool. Ich auch. So, ich bin Erster. Zack. Und ich bin runtergefallen schon beim Ersten. Super. Ganz toll. Das wird nicht mit... Ich will meine Stimme nicht behalten, danke. Aber ich bin trotzdem Erster. Trotzdem der Erste. Oh fuck. Zack, da lang. No, was Da lang. ist Da lang. Okay. Komm. Da lang. Komm, ey, ich weiß, du musst Da auf, ey. lang, Ich bin am Ersten. da lang. Nein, ja doch, Ich muss ich da bin durch, oben ich muss da durch. Ich bin oben. Durch Ich muss da durch. Ich muss da... Hey, nein, ich muss da durch. Zählt zweite auch? Come on, come on, come on, yeah. Ja! Oh, geil, ich bin 19. Geworden oder so. Ich bin Zweiter geworden, das ist so gut wie Erster. Also. Ja, wir sind alle durchgekommen, geiler Shit. Ja, ich bin halt Pro, Alter, ist schon Oh, klar der gewesen. Wichser, die Ananas, gib sie eine. Hä, die passt ja nicht mal mit dem unteren, was auch. Der viert unterst links. Schräg. Okay. Was ist das? Aha, mit dem Schwanzklaue. Schwanz. Penis klauen. Schnipp, Schnipp, schnapp, Schweif ab. Schnipp, schnapp, Schiebe, de, bop, bro, bro, bo. Schiebe, bro. Cool, ich kann Pimmel. So, hol dir einen Schweif. Er ist mit dem Pimmel geklaut worden, gemein, Alter. Voll gemein. Ah, da oben versteckt sich einer. Komm rein. Seh da nix. Ah, nee. Kick mir was du. Wow. Er hat mich nicht verwünscht. Oh, cool. Nein! Ich habe ganz kurz einen Pimmel gehabt. Ganz kurz. Ganz Ich kurz. Ganz kurz. Ui, oh, da oben verstecken sich alle mit den Pimmels. Okay. Nein! Mein Pimmel! Ey! Ihr Pimmeldiebe, Mann! Ich hab keinen Pimmel. Und drei. Da ist nicht Doxy. Ah, Er hat mich nicht verwünscht. Ja, hahaha. Ey. Du Einhorn, du fettes Einhorn, gib mir meinen Pimmel zurück. Du hast schon Pimmel auf dem Kopf, das langt. Give it back. Give it back to me. Give it back. Ich habe keine Pimmel. Habe keine Pimmel. Habe keine Pimmel. Wahrscheinlich die Pimmel. mit ohne. Ist das ohne die Farbe oder wie? Habe eine Pimmel, doch, halt doch schon mit, glaub. Oder all die Scheit aus, wo keine Hand. Ey, gib mir! Ja, qualifiziert, yes! Geil, geil. Alter, letzte Sekunde einer geklaut, Mann. Ah, ich habe meinen von Anfang an, aber du bist zurückgestürzt. Der erste, den ich hatte. Jedes Mal zurückgeholt. So. Immer noch alle drinne, perfekt. Schön, schön. Ja, das Gräfin, das wäre geil. Oh, Fußball, Oh. ja. Fußball, ist cool. Das kann ich nicht. Das, I don't know. Ja, Einfach springen, einfach X und dann Viereck, wenn Ball dort ist. Okay. Und in unser Goal rein, oder? Ja, also, ja, natürlich, hä? Was will man bei ihnen im Goal? Hey, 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 stopp, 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 stopp. Scheiße. Was Goal spielen. Ich bin falsch am Packen. Yes, der geht rein, der geht rein! Tor! Green J4, noch ein Tor! Green J4, noch ein Tor! Was eine Parade. Was eine Parade, kommen die Jungs. Nein, nein, nein. Geil, sie haben ein Tor Also, gemacht. bam. Achtung, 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 verteidigen, verteidigen! Gut, Jungs, gut, stürmen, stürmen! Ja, der zweite ist fast. Nein, er hat mich perfekt weggekickt. Direkt zu uns zurück. Achtung! Hier kommt blockiert, Jay. Und schon rennt schneller. Oh, ich habe ihn aufgehalten. Yeah. Blockiert, Jay, Oh, ist was vorbei eine Flanke. blockiert. Scheiße, falsche Seite. Autsch. Oh, nicht wieder aus. Hinter kommt der Ball. Nein! Ey, Ball, ey, Ball. Oh, da kommt gerade einer. Oh, oh. Es kommt noch eine. Aber wir haben beide ohne Probleme. Nein! Oh, oh. Oh, Nein! Bre! Mamma mia. Ey, So, was mache ich? Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Verdammt. Scheisse da. Aber was von uns ist keiner außer mir da? Crank. Oh. Okay, alles gut. Mir hat Ali alles im Griff. Oh, Ball. Ja, ich weiß nicht, ob es jetzt zählt, wo die Töle sind auf ihrer Seite. Komm, komm, der Gott, der Gott, der Gott, der Gott, nein! Ja, Der geht rein, der geht rein, nein! Oh. Ey, Jungs, Jungs! Oh. Beide Bälle sind auf der orangen Seite, wir haben doch gewonnen. Es geht nicht um das, du musst schon ein Goal machen. Ja, klar. Nein! Nein! Hat man einen Goal gemacht! Schande über da, Schande. Oh, Hurensohn, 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 Das ist eine Hexe, wir müssen doch Hurensohn. Oh, die hätten uns direkt ein Finale können geben. Was soll der Scheiß? Hey, ich hab gemacht, zurück, nicht zuschauen. Oh, Nein, ich hab's vergessen. Egal. Boah, was schon nicht? Ich müsste mal was kochen. Ja, ich sollte jetzt noch mal etwas essen. Was ist denn das für ein Finale? What the heck? Der erste, was aber ganz abverreckt. Okay. Ja, das ist noch cool Finale, so. Wenn du längst nicht oben bleibst. Aber wenn du Pech hast, fliegst du auf einen Schlag ganz runter, wegen der Löcher. Yes. Ah, fies. Und die einen, die sind ein paar schon weit unten, du. Fuck. Oh, wie der sich gerade gerettet hat, du. Der ist immer noch da oben auf der Gale. Oh. Ja. Gönnt er sich. Ja, ein bisschen. Ich hab so gesehen, wie die Maps sind so. So steht jetzt voll ungeahnt, wie bis in das Finale. Okay, geil. Ja, du. Passt schon, passt schon. So, machen noch eins, zwei und nachher muss ich kochen. Ey. Yes. Jo. Jülül. Jülül. Wo seid ihr? Ihr seid da. Lalalala. Bro, der andere ohne springen ist erstaunlich. Nur im Kreis. Ja. Checkpoint. Das ist der Point, wo ich voll checke, Mann. Wie ich fail? Nein! Nein! Komm, steh auf! Nein, Wichser, jetzt bin ich fünfter. Nein, vierter. Nein! Genau noch runtergefallen, verdammte Scheiße. Mann, ich hasse es. 6. Da noch Platz machen, geil. Yeah, 6. Oha. Yay, Automatisch. 29. Ah, was? So, wer hat's nicht geschafft? Haha. Grinche immer noch hier. Michael Jackson. Ja, vor dem hätte ich in deinem Alter noch aufgepasst. So. Hm? Nicht. Ja, der Kommentarfilm ist auf YouTube, soll ich mal sonst nur anschauen. Ja. Gut, weiss man ja nicht, ob das so ist oder nicht. Ja, eben. Das ist ja immer noch so die Sache. So. Aha, aber der Kinder, wo er anscheinend dingst hat. Ja, wegen kleinen Bübli wie dir. Ja, gemacht hat er nichts damit, ausser pennen und kuscheln. Also. Ja. Alter, sind da viel offen gewesen. World kennt die die Tür. Nein. Da kennt auch die die Tür. Heißt World Tag, lauft in eh die richtige Tür, außer da. Alter, ich's. Beherrsche. Nein, ey, Jungs, lass mich durch, ich bin zuvorderst gewesen, das ist gemein. Ja klar, was? Du willst nicht sagen, ich bin hinterst? Ey, nein, ey, Leute, ey. Nicht cool, Leute. Gar nicht geil, Leute! Ey! Yeah, nochmal Führer gekichtet. Zwei. Gut. Ja! Was? Unglaublich! Ich bin drin! Ja. Weißt du den? Nein! Und dann macht gleich. Und raus. Ich bin noch den. Ja, schau mir dir noch zu. Sind wir beide draußen? Mhm. Oh Ich Mann. bin gerade der Vorletzte. Also ja, der eine hat mir gerade den Platz geklaut, so hat's mir Was kommt jetzt? Flatsch gemacht wieder am Boden. Oh nein. Grusig. Wollen wir raus? Mhm. Okay. Hallo. Ich muss schon warten, bis Musiker. Das muss ja schon starten. Was der Frosch? Oh. Warum han ich Standbild? Ich hab Standbild. Tralalala. Voll cool. Es kommt dann gerade Fehler in der Anwendung. Ich sehe nur pinkes Wasser. Das ist schön. Irgendwie bin ich gerade gekommen, aber. Ach, ich komme jetzt raus. Ah, super. Start, ich bin rausgeflogen, oder? Ja, okay, ich bin wieder da, gut. Gut. Warum schreiben die so viel? Weil sie auf dich stehen. Die ganze Klasse chat gleich. Stehen alle auf dich. Ja, normal, Die ganze war nicht. Klasse. Bist halt schon ein Player, Alter. Mehr. Bin ich früher auch gewesen, Mann. Die ganze Klasse durchgefickt, Alter. Ja, Mann. So ist das früher gewesen. Ja, Mann. Sie sind nur zu Freie dir gekommen, Liebe. wenn du Kaugummis gehabt hast. Ist dann amig schräg gewesen, so, wo wir die Zeit hatten, wo wir nur so ein reines Bubeninternat hatten. Cool. Aber wirklich die Zeit, man, so, wir haben irgendwie einfach kein Mädchen im Internat gehabt, so etwa ein Jahr lang. Und in dem Jahr hat es einfach jeden Tag irgendwelche Schlägereien gegeben, Mann. Jeden fucking Tag. Und du bist immer involviert gewesen. Nein, das schon nicht. Hallo, ich bin ein Braver gsi. Ganz ein Ah, schon Lieber, wieder ich bin der schlecht. Grinch. Er hat immer den Lehrer geholt. Ja, mich haben immer alle geholt, so zum Pläuderle oder zum ihre Sorgen rauslassen. Und du hast ihn ausgelacht. Ja. Aber das ist ja gleich, macht ja nichts. Hauptsache, sie haben es jemandem können erzählen. Voll. Oh, qualifiziert, bin Sechster geworden. Qualifiziert. Ich bin 14. Und Smoker? 10., 11. Ah, chillig. Hat's mir mal nirgends eingeklemmt da. Und alle Kerle. So, was kommt nächstes? Dum, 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 Ding, dum, ding, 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 Und es ding. ist Okay, oh mein okay. Gott, nein, Ja nein, gut, ja nein. gut. Das bringen wir ja an, Leute. Das Ich muss schaffen wir einfach schon. vorne sein. Voll eben in der vorderen Linie. Yes. Das hat man verkackt. Ja. Und einfach nur rennen. Rennen, rennen und noch mehr rennen. Und... Nein! Ja, Ah, jetzt ja. haben wir so viel rechts. Aber Das ja, hinterst. ah, bleibt dort schön, schön. Komm, gehen alle auf die andere. Nein, nicht alle auf die Seite, bitte Nein, nicht. Nein. nein, Ja, nein, ich bin nein, raufgekommen. Ja, Ja, er ich hat bin. tatsächlich gestartet. Ha, Jetzt Alles muss ich klar. Nein, ich bin runtergefallen. Hat noch fast gerade selber runtergedinkelt. Ich bin Erster. Ich bin allein auf der Seite. Nö, ich bin nicht dir. Egal, ich Sau komm die blau. Nein, ich nehm die blau. So komm nämlich auf die gelb auf und versaust dir jetzt. Nein, du Wichser, hast es mir versaut mit dem Karma. Mit Ohren. Was für Chaos. Oh nein. Zack, zack. Ja, hat geklappt. Zack. Weißt du, zack. Und weißt Erste. Wow. Was, bist du Erster geworden? Ja. Geil. Ja, mit dem Wichser hat mich da jetzt einfach aufgegeben. Oh nee, zu früh, weil die scheiß Violett nicht runterkommt. Doch. Go, go. Nein, oh doch, oh. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, oh Oh nein, oh nein, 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 nein. Sind zu viele. Endigen. Hey, die Leute sind so dumm. Ja, aber es sind halt ihn wieder auf der Violett, die kommt nicht auf. Nein. Oh, das wird knapp. Yeah. Komm on, komm on. Da zwei, dort eine. Yeah. Ja! Noch zwei Platz. Au, au, au. I got it. Au! Ich bin Erster gewesen. Smoker, hast du geschafft? Jo. Chillig. Ah, chillig. Ich glaub's grad hinter mir reingegangen. Beenden. Nein. Ding, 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 di, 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 ding, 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 di, di, ding, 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 di, ding, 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 ding. Der Ha, Beat ich hat bin nicht gefällt. etwa gut gewesen, so. Oh nein. Oh. Ja, der Rest ist gut gewesen, voll. Das erste, wo ich dazugekommen bin. Squad Aqua ist Schaffst du so als online. Erster. Mann, wieso wieder die Map? Ah, und ich bin Ja, zuhinterst. ich bin wieder zuvorderst. Schleimscheißer! So, alle versuchen die Abkürzung. Ich gehe auf den normalen Weg. Ich krieg die Abkürzung eh nicht an. Ja, ich muss jetzt die nehmen. Ja. Hey, Leute! Chillt! Oh, fuck, ist schon da der Schleim. Ah. Au. Aber jetzt der. Nein! Nein! Verdammt. Nein. Ah, nein. Okay, wieder zurück. Schnell, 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 schnell. Ey, verpiss dich da vorne! Alter, ich sehe nicht zu viel. Nein! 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 Da ist der Schlimm! Oh mein Gott, ich muss schneller sein. Ich muss schneller sein. Nein, ausgescheidet! Ich scheide, Nein, ich Mann. auch! Ja. Sind alle los? Wer ist da vom zweiten Schiebteil auch so rausgespickt worden? Nein, Taubenfüße. Wey, Dragus! What the fuck ist das? Bruder, das ist gratis jetzt im PS Store der Monat. Und das ist einfach nur saugeil. Das ist so wie Takeshis Castle. Nur mit so kleinen Möngi-Männli da. Also, Smoker, du bist durchgekommen, oder? Nein. Ah, nicht, alle dus. Ja. Okay, raus. Ich bin schon draussen, schon lang, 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 lang. Ach so, okay. Okay, holen wir nachher. Geiles Siech, geiles Siech. Wir sind knapp 8 GB. Ja, auf der 40. 40. Stufe hat Jubel, wenn man gewinnt. Bis ich das erste Mal gewonnen habe, bin ich dort angekommen. Dun, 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 So, dun, ich mach da den letzten, nachher muss ich mal was kochen. dun, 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 dun. Ja, würde ich sagen, das ist jetzt erstmal letzte Runde für den Moment. Später gibt's dann mehr. Kommen Sie später nochmal vorbei Yes. und Erstmal genießen Sie Essen, den Tag. Pause. Genießen Sie noch die schönen 3 Stunden von dem Tag. Holen Sie noch so viel raus, wie möglich ist. Ja, später dann, bevor ich schlafen gehe. Aha, dann wird noch abgedruckt. Aber es gehen immer die gleichen zuerst rauf. Ja, bei denen muss man einfach schauen, wie die gerade runter sind. So, Ich schwöre. kommt Nein, Mann! jemand, ja. Ey, Zweimal, nein! dreimal richtig Pech gehabt. Vier. Alter, jetzt geht sie gar nicht ab, oder was? Oh, oh dritte. Geil. Ja, ich bin draussen, safe. Ganz safe, ganz safe. Ja, hure viel schon in der Ich bin letzten. drin. Ich hab nur Pech, Alter. Nur Pech. Sind das Schau schon wieder, nur Pech. Ja, komm, ich bleib stehen. Okay. Gut. Das wär's für mich gewesen. Runde beendet. Ich bin durchgekommen. Ich bin auch durchgekommen. Ja, ich sag ja, das wär's für mich gewesen. Dankeschön. Ihr Wichser. Jetzt musst du das Kompliment nehmen, du bist etwas Spezielles. Hund. Elende Köter. Ja, und genau da darf ich nicht mitmachen. Fickt euch. Es hätte dich vor etwas Schlimmerem bewahrt. Halt die Fresse. Was ein kleiner Bastard. Ich kann nichts dafür. Ja doch. Ich hatte sogar meine Hoffnung geschenkt, also hallo. Wo muss ich jetzt da über? Du, da. Smoker. Der Kaktus. Kaktus-Smoker. Smoker die Kaktusse. Go Smoker, you can do this. Schön. Jetzt fängt auf einmal was durch. Ey, die Pisser. Ja, Problem. Smoker. Ja, Mann, Wow, geil. Ich grad mit Tempo aufgejagt. Ich schwöre, geil, Alter. Schön. Haben das So. beide geschafft? Ja. Okay, chillig, chillig. Das drei Wölfe, die sich übereinander wie die Schweine so du. Easy, aber jetzt gehen wir raus, ich will nicht mehr warten. Ausser es ist so ein blödes, ja, das wird sowieso noch, oder? Teamkampf. Nein, bitte nicht. Ding, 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 ding. Oh. Dün, dün. Oh Mann, jetzt ist die. Eier, Geier. Kostet der Scheiß. Tja, zum Glück So. muss ich nicht mitmachen. Wehe, ihr gewinnt nicht. Strengt euch gefälligst an. Jetzt muss ich da wieder suchen, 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 suchen. Ah, das Ich macht habe ein goldenes Ei. Ich habe ein goldenes Ei. Gönn dir! Ah, nein, ich hab's verloren. Oh nein, was machst du? Spiel doch den Es ist Eiergeier. von dem Hammer, es ist von dem Hammer weggeschossen worden. Die geil waren zwei. Ey, verpiss dich, du Goku. Renn da. Geh doch zu der Ey, Gale, dort hat's doch nicht. Schnapp dir dieses Ei, ich muss der Einzige bewahren vor der Galbe. Ja Mann, schön Smoker. Renn, renn mit dem Ei. Geil, Alter, gut gemacht. Ich so hab bis ein jetzt Opfer, alle der so Typ. reingenommen. Man muss nicht reinrennen. Eiergeier, schön, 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 Eiergeier. So, dann muss man da rausspringen. Zack, zack, zack. Ah, da kommst du zu der Roten, okay. Ist richtig schwierig. Ey, da zieht mich der Hund. Lass mich los. Verteidigen, verteidigen, Smoker. Sie wollen das Ei klauen. Die Eiergeier, Alter. Ja, Mann, das goldige Ei. Los, los, los. Der Kleine rennt, sehr gut. Also, ich meine jetzt nicht dich mit der Kleinen, gell? Ich meine da einen anderen Kleinen da. Okay. Die Orange Hey. hat nicht mehr Eier bekommen. Nein. Schwör. Mann, ich krieg echt keins mit Finger. Hinter dir wäre gerade eins gewesen, bist einfach Lass das davon Gold. Lass das weggelaufen. Gold. Nein. Lass das Gold. Nein. Oh mein Gott. Nimm's, nimm's, Krieg ich nimm's. Ja, schön. Ohne Probleme. Ja, Mann. Janne, Janne, Janne. Ja. Yeah, Gewonnen. Was verloren Schön die gemacht. Blaue, oder? Voll, klar. Mal wieder. You are the losers. Aber die Weissen, die Weissen nerven damals. Ich weiss nicht, zu welcher Crew die gehören damals. Ja, schon. Sind schräg, Mann. Oh, haben wir wieder diesen. Aber dafür geht dann nicht runter, oder? Die Plattform. Ja, und kein nur 9 mit ausscheiden gut. Das ist einfach. Aber ich will auf den Stab, ich habe gesehen, der ist drauf gekommen. Ich will's auch. Oh, das Grüne fängt da schneller drin jetzt. Nein. Ah, nein, ich bin los. Oh, Ich hatte eins aus Versehen gezogen oh. und bin selber gestürzt. Go, go, Beobachten go. wir den Smoker, der kleine Kaktus, der. Oh mein Gott. Oh, Okay. Smoker hat überlebt. Mein kleiner grüner Kaktus steht draußen am Balkon. Ganz oben im Eckli. Nein. Au. Au. So. Go, go, go. Jemand von uns muss das gewinnen. Genau. Ich probiere. Yes, you Du can do machst. this. Mein erstes Final. Juhu. Du musst nur an die probieren. Spitze gehen, Alter. Nur an die Spitze gehen. Ah, nö, ich hätte lieber noch mal so einen Sprung aus Dings gehabt. Nichts probieren, nur machen. Zu der Krone musst du dann so ein bisschen hinterher hechten, um sie zu packen, gell? Ja. Ah, hoppla, ich schaue ja gar nicht dir zu, gut. Ah, wieder zu... Da, so. Oh, das dreht aber schnell. Ui, knapp daneben, du. Yes, Brudi, yes! Come on, you can do this, you can fucking do this! Go, Smoker, go, go, go! Go! Oh mein Gott. Nein, nein! Nein! Wieso geht der Scheiß nicht auf? Was soll der Heck? Ey, ich kann können, wir haben alle gesehen. Ja, jein. Also eigentlich muss man ja sagen, nein, arschkalt, das hast du verloren. Ganz knapp vorbei. Mann. Smoker, das erinnert mich da so irgendwie an die Geschichte mit dem Lotto. Oh ja. Oh ja. 3 Minuten, hast voll recht. So wirklich der Hechtsprung entgegen und doch daneben. Nein, nicht. Ein paar Minuten nachher haben sie es gemacht, dass wir bis 7:30 dürfen spielen. Oh wow. Und zu Frankreich ist das schon lange der Fall gewesen. Das Ah nein, wart, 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 wart. Nicht wieder Start drücken. So, ich würde sagen, Stream für jetzt fertig. Beende jetzt den Stream, also tschüss. Ja, ganz genau, So, ich das das kann ich wollen sagen. Voll. Kommt wieder. Also, Leute, ich wünsche euch, wir hören uns entweder später oder morgen spätestens. In dem Fall, Ich muss das schönen letzte Wort Abend. haben. Bananensplit, Bananensplit, Und Bananensplit, Bananensplit, Peace. Bananensplit.